Auf Reisen mit Stefan Zweig Herbstwinter in Meran Oktoberwende hat längst die letzten Trauben von den Reben gelöst, aber noch glühen die Weingärten in einem sanften und auf feurigen Licht. Blatt an Blatt leuchtet Blank- und Messingfarben und immer, wenn eine sanfte Brise die Zitternden umlegt, meint man, sie klingen zu hören, wie feine metallene Scheiben. Dunkler sieht der Herbst ins Land, die Berge haben schon Schnee auf dem Scheitel, doch ihre Brust liegt noch frei und grün. Und leuchtend umschnürt ihre tiefe Hüfte der farbige Gurt der Weinberge. Ganz weit scheint der Winter noch, nur die Höhlen, die weiter in die Ferne schauen, scheinen ihn bereits erspäht zu haben. Das Tal freut sich tief der Sonne und wird nur feuriger in den herbstlichen Farben. Wie brennende Büschel flackern einzelne Bäume rote Warnung ins Land, Rostfarben leuchten die Stämme und das heitere Gelb der welken Blätter mengt sich fröhlich ins dunkle Grün der Matten. Unwandelbar aber schließt oben der blaue Himmel mit einem weiten, voll ausgespannten Klang den bunten Reigen der Farben. Es ist ein Herbst ohne Ende, ein Herbst ohne Bitterkeit, der hier langsam Winter wird und, man fühlt es schon, ein milder, geruhiger Winter ohne Härte und Harm. Frühling in Sevilla Es gibt Städte, in denen ist man nie zum ersten Mal. Durchwandert man ihre unbekannten Straßen, so ist doch überall ein Grüßen wie von Erinnerungen, ein Rufen wie von Verwandten Stimmen. Ihr Antlitz, denn Städte können wie Menschen sein, traurig und alt, lächelnd und jung, drohend und schlank, kennst du von einer Schwesterstadt oder von einem Bild, einem Buch, einem Lied, einem Traum. Und so ist Sevilla. Irgendwie ist es lieb und vertraut und mit einem Male fällt einem der Name Salzburg ein. Und nicht nur Mozarts Name ist es, der von Figaros flinker Gestalt getragen, mit zierlichen Notenbindern die fernen Städte verbindet, zu einem bunte, zärtlichen Genießens. In Wuchs und Stimme, in Art und Gebärde haben sie geschwisterliche Weise. Es ist den beiden eine so starke poetische Gewalt, dass sich das Provinzlerische in ihnen zu einem Lieblichen und Begehrenswerten wandelt, dass die moderne hässliche Straßenkultur sich nicht brüsk vordrängt, sondern in sanfter Anpassung sich den Verjährten gesellt. Paris, die Stadt der ewigen Jugend Für das erste Jahr der eroberten Freiheit hatte ich mir Paris als Geschenk versprochen. Ich kannte diese unerschöpfliche Stadt nur flüchtig von zwei früheren Besuchen und wusste, dass, wer als junger Mensch ein Jahr dort gelebt, eine unvergleichliche Glückserinnerung durch sein ganzes Leben mitträgt. Nirgends empfand man mit aufgeweckten Sinnen sein Jungsein so identisch mit der Atmosphäre wie in dieser Stadt, die sich jedem gibt und die keiner doch ganz ergründet, diese Stadt, die wie keine begnadet gewesen jeden, der ihr nahte, glücklich zu machen. Aber doch, nirgends und nirgends hat man die naive und zugleich wunderbarweise diese Unbekümmertheit des Daseins beglückter empfinden können, als in Paris, wo sie durch Schönheit der Formen, durch Milde des Klimas, durch Reichtum und Tradition glorreich bestätigt war. Jeder von uns jungen Menschen nahm ein Teil dieser Leichtigkeit in sich auf und tat dadurch sein eigenes Teil hinzu. Chinesen und Skandinavier, Spanier und Griechen, Brasilianer und Kanadier, jeder fühlte sich an der Szenen zu Hause. Es gab keinen Zwang. Man konnte sprechen, denken, lachen, schimpfen, wie man wollte. Jeder lebte, wie es ihm gefiel, gesellig oder allein, verschwenderisch oder sparsam, luxuriös oder bohemhaft. Es war für jede Sonderheit Raum und gesorgt für alle Möglichkeiten. Da waren die sublimen Restaurants mit allen kulinarischen Zaubereien und Weinsorten zu 200 oder 300 Francs, mit sündhaft teuren Cognacs aus den Tagen von Marengo und Waterloo. Aber man konnte fast ebenso prächtig essen und pokulieren bei jedem Marchand de Wien um die nächste Ecke. In den vollgedringten Studentenrestaurants aus des Quartiers Latins bekam man für ein Parsou die leckersten Nichtigkeiten vor und nach seinem saftigen Beefsteak und noch dazu roten oder weißen Wein und eine baumlange Stange köstlichen Weißbrots. Frühlingsfahrt durch die Provence Abends noch in Paris Ein letzter Gang über die Boulevards Die Bäume sind kahl und grau An manchen hängt noch Ganz schwach und zitternd Ein letztes falbes Blatt Das der Herbstwind zu nehmen vergessen Mild und klar ist der Abend Aber du fühlst es Es fehlt ihm die Frische Der Duft Es ist trotz Schnee und Stürmen Abgelebte Luft Schmacklos und leer Denn sie hat nicht jenes Quellen Der aufbrechenden Erde Wenn sie die Sonne fühlt Nicht den Pollenduft Der vielen werdenden Blüten Wochen und Wochen noch Ist es bis zum Frühling Nachts, dann im Zuge Durch Stunden nur Dunkelheit Und das gestampfte Räder Durch unbekanntes Land Morgens, ganz früh Wenn das Morgenrot noch Wie ein ungeheurer Brand Am Horizonte flammt Siehst du hinaus Leer liegen die Felder Brandrot und erdig Unbelaubt stehen die Bäume Aber doch Ist etwas in der Landschaft Du weißt es nicht zu sagen Was es ist Das schon vom Frühling spricht Eine Ahnung Dass die Blüten schon ganz nahe Am Bast pochen Dass die Saat schon mit den Unterirdischen Halmen Die letzte Schichte der Erde berührt Das Zittern der Äste im Wind Scheint ihr halb noch Bitte Und halb schon erfüllte Seligkeit Und hier Ja hier Sieh es nur Hier Ist schon ein erstes Grün Das die Erde umpflicht Ein helles, unsäglich, zartes Grün Und mehr und mehr Zwischen den leeren Bäumen Hier und da solche An denen schon die kleinen Schüßlinge sprießen Manche schon mit großen Leuchtenden Blüten Und immer mehr und mehr Jenen wundervollen Augenblick Eines vielfältigen Geschehens Fühlst du Jene Tage und Wochen In denen ein Frühling wird Zusammengepresst In eine prächtige Stunde Denn immer lebendiger wird das Bild Farbig belebt nun Durch die ersten immergrünen Bäume Durch das steigende Licht Durch Wärme und Sonnenfeuer Und mit dem Morgen Bist du In des Frühlingsland Rio de Janeiro Frühmorgens warten schon alle Passagiere Ungeduldig an Bord Mit Ferngläsern und Kameras bewaffnet Keiner will, so oft er sie auch schon bewundernd gesehen Die berühmte Einfahrt in Rio de Janeiro versäumen Aber noch glänzt das Meer Blau und Metallen Wie seit Tagen und Tagen Beruhigende und zugleich ermüdende Monotonie Und doch Man fühlt es, dass man sich dem Lande nähert Man atmet die nahe Erde Noch ehe man sie sieht Denn feucht und süß wird mit einem Mal die Luft Weicher fühlt man sie an Mund und Händen Ein dunkler Duft schwebt unmerklich her Gebraut in den Tiefen der riesigen Wälder Aus Pflanzenatem und Feuchte der Kelche Jener unbeschreibbare, warme, schwüle und gärende Brodem der Tropen Der auf süße Art einen Trunken und müde zugleich macht Jetzt endlich in der Ferne ein Umriss Eine Bergkette zeichnet sich unsicher wolkenhaft in den leeren Himmel hinein Und in dem Maße, als das Schiff näher stampft, festigen sich ihre Konturen Es ist die Bergkette, die mit ausgespannten Armen die Bucht von Guanabara beschirmt Eine der größten der Erde Alle Schiffe aller Nationen fänden darin gleichzeitig Raum So weit und schwunghaft wölbt sie sich mit ihren vielen einzelnen Bällen und Vorgebirgen aus Und innerhalb dieser aufgebrochenen Riesenmuschel Liegen wie Perlen verstreut Eine Unzahl Inseln Jede anders In Form und Farbe In Form und Farbe